Lieber, liebe, liebes Geburtstagskind, ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag. Wir haben ja nun auch schon viel gemeinsam erlebt, also ich erinnere mich, nee, das war jemand anders. Aber egal, auf jeden Fall, dein Schaffen, dein Wirken geht ja nun auch weit über, also es ist nicht so, dass das an niemandem einfach vorübergegangen wäre, sondern da ist man schon auf dich aufmerksam geworden und auch deswegen finde ich es wichtig, an deinem Geburtstag an dich zu erinnern. Und ja, was uns verbindet, brauche ich jetzt hier nicht nochmal in aller Fülle darzulegen, sondern ganz besonders dir wünsche ich wirklich aus tiefstem Herzen und mit allem Gefühl wirklich, wirklich alles Gute für die Zukunft. Ja, für die Zukunft.